Ja, im Sommer, da ist es geschehen, in einer Stadt an der Nacht. Sie hieß Diana und war aus Montana, und sie hat mich so glücklich gemacht. Oh, sie war so hübsch und so süß, mich schreit dir ich, ich kann dich auch. Doch sie war aus der großen Stadt, und ich nur ein Boy von der Form. Das sagte mir mein Vater, mein Sohn, lass das bleiben, ein Girl aus der Stadt ist zu stolz. Die guckt keine Brühe und meldt keine Kühe und packt ganz bestimmt den Schwarzholz. Aber im September, da gaben wir beide, uns fühlt das Leben die Hand. Jetzt ist sie auf der Weide und meht das Getrade, und pflügt mit dem Ochsen das Land. Oh, sie zog aus der Stadt heraus, denn sie wohlt mitgefahren, ja nur mich. Und heute ist sie auf der Farm zu Haus, viel mehr als der Vater und ich. Junge Mann, sind sie übergeschnappt? Dear Mrs. Leschner, ich heiße Charlie Russell.